Tiltil und Metil. Lauft in euer Zimmer. Träumt süß. Schöne Träume, Metil und Tiltil. Gut, Mama, wir gehen jetzt schlafen. Gute Nacht. Okay, ich liebe euch. Ich laufe schnell in den Garten und schaue, ob das Garten so abgeschlossen ist. Und komme gleich wieder zurück. Metin! Metin! Schläfst du? Und du? Wahrscheinlich nicht, wenn ich mit dir rede. Ja, es hat gemacht, oder? Nein, nicht heute Morgen. Aber dieses Jahr bringt uns der Weihnachtsmann nichts. Warum? Mama hat gesagt, er schafft es nicht dieses Jahr. Er kommt nächstes Jahr zu uns. Wie lange ist es zum nächsten Jahr? Nicht wenig, aber heute Nacht kommt er nur zu den reichen Kindern. Lass uns aufstehen. Aber wir können nicht. Sie hilf mir endlich. Es ist doch niemand da. Siehst du die Fensterläden? Siehst du die Fensterläden? Oh, diese leuchten. Das sind Feiertagslichter. Wer feiert denn da? Gegenüber die reichen Kinder. Hörst du, da ist Musik. Man kann alles sehen. Mein Gott, die Spielzeuge, Säbel, Gewehre, Soldaten, Kanonen und Puppen. Was ist auf dem Tisch da? Kuchen, Obst, Sahnentörtchen. Als ich klein war, da aß ich auch ein Stück. Ich auch, das ist leckeres Brot. Aber leider bekommt man nicht viel Kuchen. Und schau, das sind so viele Torten. Werden sie alle aufgegessen? Und ob die Torten sind noch nicht zum Ansehen da. Warum essen sie noch nicht? Weil sie noch nicht hungrig sind. Sie hungrig? Warum? Sie können essen, wann sie wollen. Jeden Tag? Ja, so habe ich das gehört. Und die Kleinen tanzen. Ja, lass uns auch zusammen tanzen. Und schau, sie kommen jetzt machen sie essen. Essen auch. 2, 3, 4 Stück. Ich will. Wie lecker. Und ich hier meinst du? Wer ist das? Habt ihr einen blauen Vogel? Das Kind hat einen Sammel. Den geben
nur den Vogel finden, den ich haben will. Ich weiß nicht, wo der Vogel ist. Ich auch nicht, deswegen müsst ihr den suchen. Ich suche den für meine Eltern. Sie ist sehr krank. Was hat sie? Das ist schwer zu sagen. Sie will glücklich sein. Wisst ihr, wer ich bin? Sie erinnern mich ein wenig an unsere Nachbarin Frau Relenko. Gar nicht. Wir haben überhaupt keine Ehrlichkeit. Was für eine Unverschämtheit. Ich bin die Beruhige. Sehr angenehm. Ja, los, wir müssen schon gehen. Wo wollt ihr raus? Hier oder hier? Darf man nicht hier raus? Natürlich nicht. Was für eine furchtbare Angewohnheit. Zieht euch an, schneller. Aber ihr habt keine Schuhe. Das ist nicht wichtig. Ich gebe euch die Zaubermütze. Wo sind eure Eltern? Dort, sie schlafen. Und wo sind deine Großeltern? Sie sind gestorben. Und habt ihr Geschwister? Ja, sie sind auch gestorben. Also, wollt ihr sie sehen? Ja, natürlich, jetzt zeigt sie uns. Ich trage sie nicht in meine Tasche. Ihr würdet ihr sehen, als ihr das Land der Erinnerungen durchquert. Es ist auf dem Weg zum blauen Vogel. Warum guckt ihr so auf mich? Wie bin ich eurer Meinung nach? Bin ich schön oder herrlich? Habe ich vielleicht einen Buckel? Nein, ihr Buckel ist nicht groß. Der ist sehr, sehr klein. Ist man als ein Haken? Ist mein linkes Auge ausgestochen? Nein, aber mir hat es lieb aufgestochen. Man muss nützlich sein und die Sachen erkennen, die nicht auf der Oberfläche liegen. Was denken Sie nämlich jetzt auf meine Tüte? Was für eine süße braune Mütze. Was glänzt denn so auf ihrer Schnalle? Das ist der Diamant, der richtige Silben zurückgibt. Man muss die Münze aufsetzen und dann den Diamanten drehen. Drehe jetzt den Diamanten. Eine Drehung, noch eine. Wer ist das? Die Seele der Mädchen. Guten Tag, ich möchte euch kennenlernen. Und wer ist das? Das ist die Seele der Kunst. Hallo, ich liebe dich. Und das ist die Seele des Arztes. Steh her. Hübsch siehst du heute aus, Fräulein. Hallo zusammen. Wer ist das? Habt keine Angst, das ist die Uhr eures Lebens. Im Niblach ruht noch die Welt, noch träumen Wolken wiesen. Bald siehst du, wenn der Stärke im blauen Himmel unterstellt. Herbstkräfte zieht die Tempel, in warmer goldener Luft. Und wer ist das? Das ist das Feuer. Und das ist die Seele des Feuers. Hallo, wie wunderbar. Und wer ist das? Das ist die Seele des Brotes. Hallo, wie schön, ich habe es so satt, im Brotkorb zu sitzen. Endlich werde ich etwas lockern. Das ist die Seele des Zuckers. Ich grüße euch. Was ist eine Süßes? Habt sie Bonbons? Natürlich hat sie Bonbons. Und das ist eine Göttin. Die Jungfrau Maria. Nein, Liebe, das ist die Seele des Lichts. Guten Tag. Nun, wenn ihr euch kennengelernt habt, müsst ihr gehen und den blauen Vogel zu suchen. Oh mein Gott, wie dumm ihr seid, wie dumm und feige. Ihr werdet lieber hier bleiben, in euren Kissen, Bulis und Wasserhähnchen, als mit Kindern auf die Suche nach blauen Vogel zu gehen.
Schau, die ganze Pink ist auf der Blut. Ich möchte lernen, ja frei sein. Ich weiß nicht, ich habe Angst, unterwegs sauer zu werden. Ich habe uns alle verraten, sehe ich jetzt mit den Menschen zusammen. Sie weiß, dass nur ein Blauvogel ist und da versteckt sich der andere Blauvogel. Da träume ich, wenn die Menschen den richtigen Blauvogel finden, werden wir alle sterben. Was sagt sie da? Ich zerbreche sie gleich. Erklärt mir bitte eine sehr wichtige Frage. Warte bitte ab schon, ich glaube, er wird zu weiß. Licht kommt auf uns zu. Licht hat sich auf die Menschenseite gestellt. Sie ist jetzt mit Menschen zusammen. Sie weiß. Was ist das denn? Warum versteckt ihr euch da in der Ecke? Es ist Zeit aufzubrechen. Ihr geht allein. Im Gegensatz zu den Menschen haben wir keine Vorfahren. Vielleicht versteckt sich der blaue Vogel irgendwo in der Vergangenheit. Aber vergiss nicht, Umfiltern von Neuem müssen ja schon hier sein. Es ist sehr wichtig. Komm. Unsere Enkel, die noch lebend sind, kommen uns besuchen. Wahrscheinlich denken sie gar nicht an uns. Wahrscheinlich ist es sehr nah. Nein, nein, sie sind weit weg, wir sehen sie heute nicht. Und ich sage dir, sie sind irgendwo hier. Oma, Opa, wir sind hier, wir sind hier. Oma, Opa, das sind hier, das sind hier. Ah, siehst du, was habe ich dir gesagt? Ich wusste noch, dass sie heute kommen werden. Zizi, das bist du, das ist sie, das sind sie. Und du, Zizi, bist du groß geworden, stark. Arme Zizi, schau dich nur an, was für schöne Haare du hast, das zu Hause. Und wie gut sie dich. Wie süß ihr das seid, so gefährlich. Hat eure Mutter euch so gut geworden. Und eure Stümpfe, keine Locken. Ich hab Zähne, das habe ich eure Stümpfe gepflegt. Ich habe einen ganzen Monat niemand mehr gesehen. Ich habe ihn ganz vergessen. Wir erwarten die alte Zeit. Vielleicht schaut jemand von den Lebenden bei uns vorbei. Aber wir besuchen uns sehr selten. Wann haben wir uns gesehen? Das letzte Mal. Ach, ich weiß es. Am Tag aller Heiligen, als die Kirchenglocken geläutet haben. Am Tag aller Heiligen, an diesem Tag, sind wir aus dem Haus gegangen. Wir waren erkältet. Aber hast du an uns gedacht? Ja. Na also, jedes Mal, wenn man an uns denkt, werden wir wach. Schlecht. Ja, wir schaffen Christus und sie Gedanken von Lebenden erwecken. Das heißt, sie ist eigentlich gar nicht tot. Was sagst du da? Ich kann doch nicht Sätze führen. Das war tot? Ja, genau, was heißt das? So redet man über die, die nicht mehr leben. Was für ein Unsinn. Gibt es nicht gut hier? Ja, nicht schlimm, doch. Wenn ihr dort an uns denken würdet. Vater sagt, man braucht nicht wetten, als sich zu erinnern. Ach, weißt du, was das ist? Am nächsten Morgen habe ich einen Abschied gefunden. Ja, es war eine Stunde, sich zu bedanken.
Wir werden nicht noch älter, aber ihr werdet älter. Schau, wie groß du schon bist. Schau, und da ist eine alte Rose im Zimmer. Siehst du, doch hast du an ihren gedacht, sind ja schon. Er ist doch blau, der Cheese ist blau. Die hat es gewirkt, blau. Opa, schenkt sie mir. Was soll's? Ich habe nichts dagegen gesagt, sie darf schauen. Natürlich. Wir brauchen der gar nicht. Erlaubt nie. Sind meine verstorbenen schrecklichen Leute hier? Hier sind sie. Man müsste an sie denken, nur wenn sie sprechen. Und sie sind schon hier. Oh, die ist so lustig. Polina, du hast immer noch einen Kinder. Ja, er ist ganze Zeit da. Gefällt dir nicht nichts? Was ist das? Ich weiß es nicht, wahrscheinlich eine Uhr. Unwahrscheinlich, sie lauten nie. Weil wir nicht an sie denken. Vielleicht hat jemand an sie gedacht. Ich war's. Ich habe an sie gedacht. Wie viel Uhr ist es? Halb 9 wie Tee, wir müssen gehen. Wohin gehen? Bleib noch ein bisschen. Wir sehen uns sehr selten. Man kann nichts machen. Der weiß es nicht, das ist so unmöglich. Immer irgendwie. Immer zu bald. Mach's gut, Sitze. Mach's gut, bitte. Mach's gut. Kommt jeden Tag. Wir werden Schau mal, der Vogel ist nicht mehr blau. Er ist schwarz geworden. Wir den Pfannkuchen. Ich habe Angst. Mir ist kalt. Wer kommt da? Wer kommt da? Wer kommt da? Ich bin die Mutternacht. Ich bin Toilette. Ich bin so kraftlos. Was ist mit dir passiert? Was ist mit dir passiert? Es geht um unser Geheimnis. Du weißt alles, du siehst alles. Du hast unser Schicksal in der Hand. Das Herz ist unser Engel. Was ist denn passiert? Was ist denn passiert? Licht hat uns alle verraten. Sie ist jetzt mit den Menschen zusammen. Sie weiß, dass nur eine blaue Brille Glück bringt. Und der versteckt zwischen den anderen blauen Gesäßbäumen. Weil die Menschen die wichtige blaue Brille finden, werden wir alle sterben. Um Gottes Willen, um Gottes Willen. Der Mensch hat schon mal viel meine Ergreifer. Schreckenszeichen. Wir schrecken Eltern schon selber vor und trauen sich nicht nach draußen zu gehen. Und die Geister haben wir verstreut. Viele Krankheiten sind krank. Es ist gut, dass Licht nicht in deinen Palast kommen kann. Wir versuchen, die Menschen zu täuschen. Guten Tag, gnädige Frau. Guten Tag, ich verstehe nicht, was das bedeutet. Du hättest mir sagen sollen, gute Nacht sagen oder zumindest guten Abend. Verzeiht, gnädige Frau, das wusste ich nicht. Gute Nacht.
Gute Nacht, warum seid ihr zu dritt und wer sind die Kinder? Ich spiele Schlafenzeit. Die Schlafenzeit ab. Hier darf ich vorstellen, der Traum. Und das ist die Schwester vom Traum. Es ist besser, ihren Namen nicht auszusprechen. Warum? Die Katze hat mir erzählt, dass ihr wegen dem blauen Vogel ist hier. Stimmt das? Ja, gnädige Frau. Wenn ich darf, bitte sagen Sie mir, wo er ist. Ich weiß nicht, mein Freund. Ich noch nie gesehen. Nein, gib ihm den Schlüssel. Du hast kein Recht, einen Menschen so abzulenken. Wieder die Seele des Lichts. Ständig die Seele des Lichts. Eine Gläubigkeit. Wisst ihr, dass ich ihr die Schlüssel gebe? Nein, gnädige Frau, das müssen Sie nicht. Bitte, gnädige Frau, geben Sie mir die Schlüssel. Hast du ein Zeichen? Wo ist es? Hier, der Diamant. Na dann, nimm es, wenn du keine Angst hast. Ist es nicht gefährlich? Natürlich, es ist gefährlich. Hinter diesen Türen sind alle Schrecken, alle Katastrophen, alle Geheimnisse. Fällt mir sehr schwer. Ich versichere euch. Man kann nirgendwohin hinlaufen. Fangen wir hier an. Was verbirgt sich hinter dieser Bronzentür? Meister, wir haben diese Tür schon lange nicht mehr aufgemacht und sie nicht rausgelassen. Sehen wir gleich. Ich öffne schon. Schließ die Tür! Schließ die Tür! Wenn sie alles rauskommen, können wir sie nicht anfangen. Endlich, noch drüber, Jetzt ist alles gut. Und was steckt dahinter? Wozu willst du das? Der blaue Vogel ist hier noch nie hingeflogen. Das kannst du mir glauben. Na, es ist natürlich deine Sache. Mach auf, wenn du keine Angst hast. Dort sind Krankheiten. Soll ich es mit Vorsicht öffnen? Was für Babys sind da rausgeschlüpft? Habt keine Angst. Sie sind die kleinsten aller Krankheiten. Das ist laufende Nasen. Ihr seid zu früh rausgekommen. Wartet bis zu brüllen. Hier ist eine große mittlere Tür. Und was steckt dahinter? Nicht öffnen, Warum? weil es verboten ist. Das bedeutet, der blaue Vogel ist hier. Geht da nicht rein. Nicht. Spiel nicht mit dem Schicksal. Öffne nicht die Tür, Aber warum? weil ich nicht will, dass du stirbst. Verstehst du? Niemand ist bis heute lebend zurückgekehrt. Aber ich muss es öffnen. Vorsichtig.
Ich öffne schon. Wunderbarer Himmel. Der Einmarschiert hier. Sie sind hier. Sie sind es. Sie sind es. Das ist doch der blaue Vogel. Hier gibt es Tausende von blauen Vögeln. Millionen, Milliarden. Du kannst sie nicht zählen. Komm her, Michi. Komm her, Thiel. Kommt alle her. Helft mir. Sie können mit bloßen Händen genommen werden. Sie sind zahm. Sie haben keine Angst vor uns. Kommt her, kommt her. Ich habe schon 7. Ich kann sie nicht mehr halten. Ich kann sie auch nicht halten. Ich habe zu viele genommen. Sie brechen aus. Sie fliegen weg. Und haben Sie ihn gefangen? Nein, der sitzt ganz oben bei dem Monster. Die haben es nicht geschafft. Schau mal, der Vogel ist nicht mehr blau. Er ist schwarz geworden. Sehr geehrte Damen und Herren, stellen Sie sich vor, dass Sie gerade bei den Blumen die Hände halten. Nehmen Sie Hand und wenn Sie Honig ernaschen, bitte ich Sie zu nehmen und dann auf die Blume schütteln. Also mit dem Bruder? Alle Vögel sind gestorben, sobald das Tageslicht sie berührt hat. Das waren die blauen Vögel der Träume. Wir haben keinen echten blauen Vogel gefunden, der keine Angst vor Tageslicht hätte. Nicht, wir müssen suchen. Ich habe eine Nachricht, wo Fäberlin hat. Die Stadt der Blauvogel, aber wahrscheinlich nicht hier ist. Wo hier? Dort drüber, auf dem Friedhof, hinter dem Zahn. Anscheinend versteckt es eine dort in seinem Grab. Wir müssen hier rausfinden. Wer genau? Ich muss die alle untersuchen. Alle durchsuchen? Wie sollen wir das machen? Ganz einfach. Und wenn ich das tun, dreht man die Diamante genau in der Mitte ab. Dann werden sie aus der Gräben kommen. Warum sind Brot, Zucker und Milch so blass? Warum schweigen sie? Sie haben Angst vor den Toten. Und warum zittert Tilo? Hat er auch Angst? Wer? Ich? Ich habe voll nicht Angst. Ich zittere nicht. Aber wenn du stirbst, stehe ich auf. Und warum schweigt die Katze? Ich weiß nicht, was das ist. Bleibst du bei uns? Das Licht ist noch nicht frei. Unsere Toten vorzubringen, ich lasse dich mit mir ein. Nun auf Wiedersehen, meine Liebe. Ich werde in der Nähe sein. Wenn mich lieb und wenn ich liebe, so werde ich immer finden. Komm zu mir. Ich habe Angst. Und ich habe keine Angst. Sind die Toten böse? Ach nein, sie sind doch nicht lebendig. Hast du sie jemals gesehen? Ja, vor langer Zeit, als ich noch sehr klein war. Und wie sind sie? Sehr weiß, sehr ruhig und sagen nichts. Warum sagen sie nichts? Weil sie nichts zu sagen haben. Werden wir jetzt sie sehen? Du nervst mich schon. Wenn die Seele des Lichts gesprochen hat, werden wir sie sehen. Es ist schön bei Ihnen. Ach, man sagt, es ist sehr eng. Haben Sie Kinder, weiß ich? Ja, alle toten Kinder sind bei ihnen. Und was essen Sie? Sie essen Wurzeln. Werden wir sie sehen? Wenn der Diamant gedreht wird, ist alles sichtbar. Dreh ich mich um, ich habe solche Angst. Solche Angst.
die Augen. Jetzt ist es soweit. Die Zeit wartet nicht. Es gibt keine Toten. Wo sind wir? In Königreich, der Zukunft unter angebotenen Kinder. Vielleicht finden der Blauvogel hier. Er wird ganz sicher blau sein. Hier ist alles blau. Schau, Kinder, rennen wir überhaupt raus. Sind Sie unglücklich, dass wir gekommen sind? Überhaupt nicht. Sie sind nur überrascht. Warum nennen Sie uns kleine Lebewesen? Weil sie noch nicht leben. Was machen Sie denn? Warten auf die Stunde ihrer Geburt. Die Stunde Ihrer Geburt? Ja, hier warten sie, bis sie auf die Erde geboren werden können. Wenn es soweit ist, öffnet die große Tür weg und die Kleine kommt auf die Erde. So viele gibt es hier. So viele. Worüber sollen wir reden? Schütteln? Natürlich kannst du das. Sie werden dich nicht beleidigen. Bleib hier. Ich komme bald wieder. Guten Tag, was hast du hier? Was ist das? Das ist meine Mütze. Hast du etwa keine Mütze? Nein, so macht man das. Um jeden zu begrüßen und vor Kälte. Was ist die Kälte? Das ist, wenn man so zittert. Tust du seine Hände
abends kalt werden, wenn es kein Brennholz gibt. Weil es teuer ist. Das kostet Geld. Geld ist das, womit man bezahlen kann. Die einen haben Geld, die anderen nicht. Und warum haben sie alle nicht? Weil die nicht reich sind. Bist du reich? Wie alt bist du? Ich werde in 12 Jahren geboren. Man hat uns erzählt, dass die Mütter auf uns warten hinter dem Tor. Ist es wahr, dass sie lieb sind? Ja, sie sind sehr lieb. Besser als eine Mama gibt es niemanden auf der Welt. Womit spielst du da? Was sind das für große blaue Flügel? Das ist eine Erfindung, die ich auf der Erde machen werde. Welche Erfindung? Hast du etwas erfunden? Weißt du das nicht? Ich werde auf der Erde eine Flugmaschine machen. Siehst du meine Erfindung gesehen? Ja, mit Vergnügen. Was ist das denn? Nein, ich noch nicht kalt. Könnt ihr mir helfen? Kannst du die Karte? Hallo, interessant. Bist du Wissenschaftler oder Waisenmann? Ja, wann wirst du auf der Erde sein? In 53 Jahren, 2 Monaten und 9 Tagen. Ich bin der Königin 9 Planeten. Ich werde einen Zusammenschluss der Planeten im Sonnensystem gründen. Und dieser rothaarige Bursche, er geht so, als würde er nichts sehen. Ist er blind? Noch nicht, aber er wird blind sein. Schau genau hier. Ich glaube, er ist dort besiegen. Das ist eine sehr wichtige Aufgabe. Ich werde sehr stark und ich werde alle Menschen. Und wer sind die, die da schlafen? Sie denken nach. Worüber denken sie? Das wissen Sie selbst noch nicht genau. Aber Sie werden ganz sicher mit etwas auf die Erde kommen. Wer ist denn, dass wir nicht auf die Erde? Man lässt es nicht tun. Aber die Tür steht die Zeit. Wenn die Tür offen ist, sehe er gleich. Er ist sehr kaltnassig. Die Zeit öffnet die Tür. Komm schneller. Wo ist meine Tür? Vergiss nicht meine Tür. Genug. Das rein. Der Anker entlang. Lass uns los. Was ist das? Was wollt ihr hier? Woher kommt ihr? Warum seid ihr nicht dazu blau? Wie seid ihr hierher gekommen? Antworte nicht. Ich habe nur gesehen. Unter dem Schleier. Was sind drinnen? Dreht der Mann. Und die Zeit wird uns nicht zu sehen.
hier Anna. Anna ist unsere Choreografin, unsere Tänzerin. Anna ist unglaublich eifrig, sie ist sehr sportlich und diesen Sportgeist gibt sie allen Kindern mit. Die kleinen Tänzerinnen und Tänzer können es kaum erwarten, zu ihren Probestunden zu kommen. Als nächstes möchte ich gerne Angelina vorstellen. Angelina ist hinter den Kulissen. Angelina ist einfach da. Angelina macht das Marketing. Angelina macht Social Media. Angelina hilft unserem Team an jeder Stelle. Vor allem, wenn unsere Regisseurin 1000 neue Ideen hat. Angelina macht alles. Vielen Dank dafür. Ich möchte auch unsere Anna vorstellen. Anna ist bei uns im Team und arbeitet mit den erwachsenen Frauen, die gerne über die Hüfte schwingen wollen, Bauchtanz, Bellydance und viel, viel, viel mehr. Die Frauen kommen unglaublich gerne, entspannen sich, tanzen einfach drauf los und drücken sich kreativ aus. Und ich hoffe sehr, dass in unserer nächsten Aufführung auch die Damen hier auf der Bühne stehen werden. Und nicht zuletzt unsere Hanna. Hanna ist unsere Regisseurin. Hanna hat dieses Stück komplett geschrieben. Sie hat alles durchdacht. Sie hat alle Worte geschrieben. Sie hat die Musik durchdacht. Sie hat das Licht durchdacht. Ich habe manchmal das Gefühl, vor jeder Aufführung geht es bei Hanna um ein Lebenswerk. Sie brennt dafür und dafür sind wir unglaublich dankbar. Sie lässt unser Team niemals hängen. Ich möchte an dieser Stelle mich auch bei den Eltern bedanken. Hier stellvertretend Elena, stellvertretend für alle Eltern. Es sind viel, viel mehr Eltern, die uns geholfen haben. Zum Beispiel die Mama von Malika, die uns bei den Kostümen geholfen hat. Unsere Technik, der Alex. Ohne Alex würde hier gar nichts laufen. Und vielen, vielen Dank an alle Eltern, die einfach da waren, die zu Hause die Texte mit den Kindern übersetzt haben. Das ist alles keine so einfache Arbeit für jemanden, der gerade erst die Sprache lernt. Danke an alle Eltern. Und zuletzt möchte ich ein riesengroßes Dankeschön aussprechen an das ganze Team vom Kulturzentrum Kudering. Denn hier auch stellvertretend vielen Dank an Herrn Stamm, der ebenfalls hinten an der Technik sitzt und hier der Leiter der Technik ist. Isabella, vielen Dank für diese Möglichkeit. Unserem Team bedeutet es sehr viel, auf einer schönen Bühne zu stehen, ein schönes Publikum zu haben und zu sehen, dass unsere Arbeit weiterlebt. Denn eine Arbeit auf der Bühne lebt nur mit den Zuschauern, die das alles weiter im Herzen tragen und hoffentlich auch weiter draußen erzählen, damit wir bei der Premiere noch zweimal so viel sind oder dreimal so viel. Auch ich möchte im Namen des Kulturzentrums Kudering und im Namen des Vorstands mich ganz, ganz herzlich bei Galina bedanken für all das, was ich auf die Beine gestellt habe, mit Ihnen zusammen, mit den Kindern zusammen. Das habt ihr so toll gemacht, mit dem ganzen Team zusammen. Eine wunderschöne Aufführung. Ihr habt das ganz, ganz toll gemacht und ich finde es so schön, dass sowas hier in diesem Haus stattgefunden hat. Und ein kleines Dankeschön, Galina, für all deine Mühe und ein kleines Dankeschön auch für die Kinder. Moment, das ist meine Kunst. Für die Kinder, ich weiß ja nicht, aber Süßigkeiten geben, sage ich immer. Das dürft ihr einfach weiterreichen und da mal reingreifen für jedes als Dankeschön. Gib's mal weiter. Und ich freue mich sehr, dass es hier stattgefunden hat und wünsche Ihnen alles, alles Gute und ich hoffe auf weitere Zusammenarbeit.